Geh mal aus dem Weg. Attention. Due to the threat of external contamination, hazard doors sealed. Giftige Tür versiegeln. Okay. Hazard doors sealed. Ja, putze fix. Überall sind se. Wir brauchen dringend schon wieder ein Medikit. You will never escape. Your soul will be mine. Der is auch noch. Schutzwesten, aber kein Medikit. Warning. Danger level yellow. Unsafe toxicity level detected. Ja, nerv mich du nicht auch noch. Nix da. Da is zu. Oh, da is was. Da is Gift. So, wohin? Da oben vielleicht. Da is zu. Aber eine medizinische Station. Oh, das wieder. Also jetzt is Dauer-Action angesagt. Oh, da haben wir die Bomben. Oder? Access granted. Okay. Kemmin endiwli ya. Ahto manowan. So, Entlüftung fertig. Gebiet sauber. Das hört sich gut an. Dann schauen wir mal wieder da oben. Destroy him. Oh, der schon wieder. Oh, jetzt geht's uns so. Oh, was ist denn das? Wie viel denn noch? Ja, leck. So, jetzt erstmal durchlone. Ich hab doch schon wieder was gehört. Da ist er. Oh, ich mag da gar nicht runner. Warning. Danger level orange. Unsafe toxicity level detected. Warning. Danger level orange. Unsafe toxicity level detected. Oh, schon wieder Gift. Hallo? Das hört sich gar nicht gut an. Oh, ich glaub, das ist ja nicht gut. Speichert hommer aa noch nix. So, wart, wo is sie? Achtung, noch een. Oh, jetzt awwer weg do. So, bloß aussi do. Oh oh. Aufzug. Death will not be your end. Your soul will burn in hell forever. Danger level red. Lethal toxicity level. Oh, wo is denn jetzt? Air scrubber 1 of 3. Air scrubber 2 of 3 activated. Attention. Air filtration system online. Toxicity level decreasing. Raketenwerfer, den hommer immer noch net hergekommen. So, jetzt schauen mer mal, ob mer do irgendwas hommen. 483. Vielleicht haut des hie. Jawohl. Ganz gut. Und dann geht's. So, do sin mer gekommen. Bahnhof. Ach, do sin mer doch am Anfang gekommen. Und sin dann noch links gelaufen. Also gehn mer zum Bahnhof. Torzu, Amira, Inokas. Rise, rise, quoth Lord Yarpan. There is no death for you. So, jetzt werden mer mal kurz die Pause einlegen.